Wir haben das Verrecht, dass wir so multikultural und multilingue sind, dass wir immer an den Trouble ran, dass wir mit Sprechen sind, nicht? Ja? Ja, viene la traducción, muy bien. Sehr gut, dann werden wir so mal in Detailmente kijken van jou, wat we hier van jou nog maar gaan. Ja, zoals ik al zei, ik voel me dankbaar en vrouw dat het een missionsconferentie heeft. Ik geloof dat voor mij is dat antwoord durch mein Leben, besonders von dann, dass ich mich bekehrt habe, dass ich Jesus angenommen habe, dass mir das immer ein wichtiges Ding war, die ganze Mission, dass andere Menschen auch von Jesus hier und so. Freut mich das von dir besonders, dass wir können uns das haben. Ich sehe hier wird noch eine Siege roden, wenn mich später so, dass wir einziehen und das auch noch. Aber vielleicht ist es doch besser, dass ich in der Meer bleibe, dann fallen diese Siege gelohnt. So, willkommen hier für diese Workshop, das ist das ganz erste Mal, was ich an so einem Stadt teilnehme. Ich habe viel gepredigt, aber jetzt wird ein Workshop nennen. So waren immer viele Menschen hier von dir sind auf dieser Konferenz. Hier in dieser Stufe sind nicht so sehr viel, als aber es sind dauert. Und als hier Menschen sind von der Kirche, wo du von der bist, oder ich von sie, ich glaube, eine Missionskonferenz ist so, was uns alle interessieren soll als Christen. En dabei sein kann, bei einer Missionskonferenz oder uns zu interessieren, das sind ja auch zwei Dinge. Eins mal wenn Umstände, Arbeit oder so nicht einmal erwähnt sind. Aber wenn wir bloß einfach direkt nicht ein Interesse haben dafür, für so eine Konferenz dort, dann kann das letztlich damit zu tun haben, so dass mir dort eine Person hat nicht den Raub, die folgt nicht schlägt den Raub für die Mission. Und die kann vielleicht nicht begreifen, wo ein gesundes Missionswerk uns alle mit annimmt. Ich glaube, das ist ein Ding, was wichtig ist, dass wir das erkennen als Christen. Mission ist das Wort, wenn wir von Mission reden, das Wort Christi, das ist das Wort, wo wir alle das sollen mit ansehen als Kirche. Das sind nicht bloß gewisse auserwählte Menschen. Und das ist, glaube ich, auch möglich, dass die fehlenden Interessen einmal dort offenbart, dort die Radung vielleicht überhaupt nicht wirklich da ist an Menschen. Wir haben Kart noch an sich hast, mal jast, in der ältere Lied, und als wir uns von verschiedenen unterhalten, dann sieht der Onkel, gerat sein, das jeft ein rarer sein. Und gerat sein, das jeft uns ein sein, dass wir wollen haben, andere sollen auch gerat sein. Ich würde leicht, wenn ich hier ein bisschen Wutter habe. Ich weiß nicht, wie hatte ich mich so vorher verschaffen. Kann ich mir da irgendwie ordnen? So, gerat sein, jeft einen Radar sein. Und so das Thema wird von dir mir abgejeft wird, oder mir nur gefragt wird, hier zu verhandeln von dir und Marien, das ist die Funktion en dit Zweig von der Kirche. Dankeschön. So, wenn wir von dort reden, von Kirche, Gemeinde, dann reden wir nämlich von einem sehr, sehr breiten Thema. Aber das ist ein sehr wichtiges Thema. Das ist nicht nur was anwichtet. Und ich denke, mein Vernehmen, so steht, meine Überzeugung ist, das wird selten erkannt, wo wichtig Kirche ist. Und ich weiß nicht, wo ihr das alle gewonnen habt, würde interessieren zu horchen und zu weiten, aber ich glaube, einmal haben wir vielleicht irgendwie durch unsere Geschichte, von wo wir abgewachsen sind, haben wir irgendwie ein bisschen besseren Geschmack gekriegt von Kirche. Und dann haben wir dort einmal, glaube ich sogar, das haben sie uns gegeben, manche Menschen dort Kirche gleich nicht, ich will mal rausgehen, selbst als Missionar. Und wir verjährten dort, wo dort immer taub geht. Dort gehiert wirklich, in Wirklichkeit gehiert dort taub. So, die Funktion in der Zweig von der Kirche. Jesus frug seine Jünger mal, was die Menschen sehen, wer wir, und dann krieg er verschiedene Antworten. Und dann frug er direkt, wer sei je, dort ich sie? Und dann gibt Petrus an die sehr klare Antwort,
dat Jezus de Christus weer. En mij aankat dit kort even lezen hier bloos. Matthäus 16, van vers 16 tot 19. Simon Petrus antwoordt, du bist Christus, de levende Gott zijn Zoon. Jezus zei te Petrus, selig bist du, Simon, Jonas zijn Zoon, dit hast du nicht van mensen. Dat heeft mijn Vader am Himmel die openbaart. En ik zei die, du bist Petrus, en op deze steen, waar ik mijn gemeente buren, over die de dodesgewalt, niemals wat over hun kriegen. En ik wil die de sleutels zum Himmelrijk geven, en wat immer du op ihr denkst, zal ook im Himmel gebonden zijn, en alles wat du op ihr lezen is, zal ook im Himmel los zijn. So hier brengt Jezus klaar uit, wat hij gekomen is te buren. En dat is de gemeente. Niet? Hij zegt, ik wil die de sleutels zum Himmelrijk geven en zo wieder. En du bist den Christus, okay. Ja, hij zegt hier, op deze steen wil ik mijn gemeente buren. Den Phrase zegt ik hier. Op deze steen wil ik mijn gemeente buren. Dat is Jezus zijn woord. En dat is hoe hij krijgt zegt, wat hij gekomen is te buren. En zo de buur van de gemeente, de functie en de zweig van de kerk, die zal zeer centraler zijn, wenn dat is werkelijk wo Jezus aanbiedt. Dat is zijn gemeente, zijn kerk. En dat is, wanneer Israël als nation, als volk ook bijzonder is, aber wanneer dat am eeuwig leven gaat, dan is het zes niet als dat we moeten ware geboren worden, of rapport worden aan God zijn gemeente. En deze gemeente, God zijn, dat is keine geheime, onzichtbare gezelschap. Hier in een andere stoel, waar daar am gang door een veerlijf, daar zijn uitstellingen van arbeiden wat gedaan worden. Deze arbeiden, diensten, ministries, wat we dat noemen, die kunnen gezond en recht arbeiden, wanneer de gemeente recht doorheen staat. En dat is wat we door zijn als kerk. En ik denk, alle wie die we hier zijn, en dan wat we van ministry of een dienst aan deel hebben, we zijn dat beste af, wanneer we dat immer im Sinn holen, dat alle diensten op einen oder den anderen Weg door te dienen zal, dat deze kerk, dat mensen te de radung komen en dat eeuwige leven, oder een andere weer, dat de kerk am ganzen gebuut wordt. So hier ist eine karte Geschichte, wat ein simuliert uns dat so vielleicht, wenn wir reisen, dann kommen wir in der Vertal mit einem Mitreisender. Hier wie das ein Prediger, der wir auf einem Jet besieht, eine Früh hat sich toll gesagt, und wir so aus, vielleicht eins zusammen von uns auch sind, wir fallen uns immer artig, wenn ich besieht, wem sie und keiner sagt wird, dann fangen wir an zu reden, nicht? So, er fängt auch an zu fragen. Er fragt da, was hast du für Arbeit? Und seine Antwort dann trägt. Seine Antwort, was ihre Arbeit ist, und dann fragt sie an, du, was hast du für eine Arbeit? Und dann gibt er eine Antwort, und er sagt es dir, sagt er, ich sehe von der Welt, wie das geschafft. Wir sind in meist alle Länder vertreten. Wir haben Städten für Heimatlose, wir haben Hospitäler, wir feiden die hungrigen Menschen, wir tun eigene Arbeit, wir haben Kinderheime, wir haben Nahrungsprogramme für arme Kinder, wir haben Schulen von verschiedenen Sorten, Bibelschulen und andere. Wir sind bei vielen Streitigkeiten nur das Rechte und wir versuchen alle Wegen Versöhnung zu schaffen. Wir beschaffen uns sozusagen mit dem Menschenleben von Geburt an, bis wenn sie sterben. Und besonders beschäftigen wir uns damit, dass wir Verholungsändernisse anführen, dass die Menschen sollen sich anders verholen. Ist das so, fragte sie früh. Und wo hat diese Organisation, was du so weltweit mit dit alles schafft? Und dann sagt er, die Kirche. Das ist, was wir als Kirche, was die Kirche soll sein. Die soll mit dit alle arbeiten. Alle diese verschiedenen Programme, das ist, wo wir als Kirche, wo die Kirche dorthin stehen soll, wo die Gemeinde Jesu Christi soll sein. Und so der Herr Jesus, als Petrus so eine klare Offenbarung gab, wer Jesus wir, dann sieht er ein anderer Wert. Ob diese Wahrheit, was du nicht bekannt hast, Petrus, wo ich meine Gemeinde bühen. In dieser Gemeinde, wo ich so bühen, dass die Pforten von der Halle, oder die Porten von der Halle, wird schnell sein, die waren da nicht jeden Stunden können.
Ich weiß nicht, hoe dan wie dat verschieden geleerd haben, Purten und Furten, aber dann weten wir nicht von beides, nicht? Dat die Purten von der Haal, die waren nicht durch jeden Stunden kennen. Und dann sagte er, ich gebe dir die Schlätels für die Gemeinde, und damit kannst die anderen durch nennen lassen oder büten holen. Die Funktion und der Zweig von der Kirche. Als Kirche, als Kinder Gottes, wir haben einen Schlätel. Und mit diesem Schlätel können wir Menschen dort auch merken, dass sie zu das Leben kommen. Wir können mit diesem Schlätel, was Gott uns gegeben hat, dort auch holen. Und der Schlätel ist das Evangelium. Mit das Evangelium, wenn wir die Menschen dort nicht sagen, was sieht der Pastor hier am Anfang, ihr Vermehrer, nicht so? Gott will, wenn wir nicht wollen dort tun, dann wollen einige Menschen gehen die dadurch eine Verdammnis nennen und so wieder. So das ist der Schlätel. Ich meine nicht, dass wir nicht kennen, dass das viel gebraucht wird auf dem falschen Weg, Menschen ausschließen und dass Menschen dadurch hoffnungslos verdorben sind, wenn die Mini-Kirche ausgeschlossen. Aber wir haben das Evangeliumsschlätel, in den wir brauchen, zum Menschen nennen lassen oder überhaupt nicht die Gelegenheit geben. Das hat sich schon. So, hier geht es um die Kirche. Das ist das, was Jesus bietet. Und ich finde das hier interessant, dass an sein Wort, an der Bibel finde ich nicht andere Ministeriums abgenannt, wo er direkt sagt, dass er die bietet. Wo er uns schafft, Gott sein Projekt, oder Jesus sein Projekt, sein Büprojekt, das ist die Kirche, die wahre geborene, gläubige Menschen. Und so, ich glaube, ich meine damit nicht zu sagen, dass andere Dienste, was nicht gerade Kirche heißen, dass nicht gut ist und nicht reich ist. Aber alle Dienste, was wir tun, die dort ausgestellt sind und so wieder, und ein andere, was wir können tun, was mit viel Leuten und mit Leuten getan werden, sein das Leben auf die Erde für andere Menschen vielleicht leichter zu merken. Das ist allerhand Barmherzigkeit, Dienste und Witwen und Witfrühes und Waisenkinder und andere leidende Menschen. Alle diese Dienste, die sollen dort gebraucht werden, dass die Kirche als Ganzes gebüht werden kann. Das meint nicht meine Kirche allein, also es steht, aber dass Gott seine Gemeinde auf dieser Welt kann gebüht werden. Das ist das Projekt und was Jesus schafft. Ich kann alle daran schaffen, mit Menschen irgendwas lernen, dass sie auf dieser Erde ein leichteres Leben haben. Wir können Projekte anfangen mit vielleicht Sozialprojekten und so, das dort irgendwas leichter geht. Aber was wird diese Menschen, was wir vielleicht halten, dass sie wollen ein bisschen leichteres Leben haben finanziell, was wird die dort 100 Jahre wieder tun, als das viel leichter gewesen ist oder nicht? Aber was wird er dort tun, wenn sie durch uns und durch das Projekt, was wir treiben, wollen haben könnt, Jesus kennenlernen und andere wird entport worden von Jesus seine Familie, was die Kirche ist. So das ist das, wo Jesus uns schafft. Was er dort tun, 100 Jahre wieder, als sie mit Jesus bekannt geworden sind, in an und durch zum ewigen Leben gekommen sind. So, die Funktion und der Zweig von der Kirche, das ist eine Anführung für dort. Mir hat noch nu anfangen und nu wieder gehen in 1. Timotheus Kapitel 3, Vers 15 zu lesen. Und hier über das Port habe ich immer geschrieben, die Gemeinde, die Stände und die Grundfout von der Wahrheit. So, 1. Timotheus 3, Vers 15. Das ist, wo Paulus zu Timotheus redet, er sagt, dass er von dort geloten und so wieder, gewisse Dinge tun. Und dann sagt er, so dort, wann mir durch soll was man kommen, Paulus sagt zu Timotheus, dass du dann weißt, was du in Gott seinen Haushalt zu tun hast. Und dann nannte er einen anderen Namen, interessant, wo er das sagt. Dort ist den lebenden Gott seine Gemeinde, worauf die Wahrheit steht und auch gestärkt wird. Die neue Plottische Bibel, die Königsbibel, was sie gesagt haben, nu kurz, was wieder rausgekommen ist, die sagt, es steht, wann ich aber vertrag, dass du weißt, wo du wandeln sollst, in Gott sein Haus, wo die Gemeinde von dem lebenden Gott ist, die Stände und die Grundfout von der Wahrheit. Das wurde mir so scharf feil, das ist so wichtig, dass die Gemeinde sehr stark dahinter steht, wie Missionsprojekte, was wir tun.
wenn du als die Ständer und die Grundfout von der Wahrheit. Das Vers, den schrift Paulus de Timotheus, und er nannt Gott sein Haushalt, die Gemeinde. Und er will, dass Timotheus weiß, wo er durch in diesem Haushalt die Sachen anpacken soll. Und er nannt die Gemeinde hier Ständer in Grundfout von der Wahrheit. Wenn wir an ein Bü denken, ein bedeutsames Gebiet, dann denken wir uns mal an Ständer. Und ich kijk hier in het raam. Und das Gebiet hier in der Merdstoof haft nicht wat. Aber ich weiß nicht, nur wie groß das Gebiet ist, sind an der Seite irgendwo ganz starke Dinge. In hängenden Fähren ganz was starkes, was das hält, dass das nicht alles top klappt. Du sind Ständer und du hast ein Grundfout, was das hält, dass das nicht top fällt. Einmal sind die Ständer, haben sie die, ja, mit der Architektur und so wieder, fein bebüht und so wieder, dass die gleich sehr zu sein sind, oder rüttegnen, dass wir das in die Gebiete gleich machen, dass die da sind. Aber Ständer oder irgendwas fastet, die haben eine gewollte Wichtigkeit in den Bü. Und daran, wo die Bü nicht stehen. Und der Grundfout sei ja dasselbe Wort als ein Ständer, aber das Titel ich ein bisschen Dollar durchab haben, nur dort, wo die Ständer absteht. Die Grundfout, und das ist die Ständer boven, das ist die Ständer in der Grundfout von der Wahrheit. Und wenn wir uns da angucken, dort ist die Gemeinde, die Kirche. Und ich weiß nicht, was die Funktion an der Kirche ist. Some von ihnen weiß ich all im Bett, kann ein Bett, dass die in der Leitung sind, aber das ist really, das ist ein wichtiger Part. Und die Kirche ist die Ständer in der Grundfout von der Wahrheit. Und daher ist es so wichtig, dass die Missionsdienste, was getan wird, dass die durch ihren Grund haben, dass die durch abgegründet sind, wo die Kirche steht oder die Kirche hinter sich kann und so wieder. Und dass das kann fein wachsen in der rechte Richtung nehmen. So, alle Dienste, Dienste, wenn die nicht die christliche Gemeinde hinter sich stehen haben, wenn die Personen, die an die Ministries schaffen, was immer die Dienste können sein, nicht an eine biblische Gemeinde gewartet sind und verantwortlich sind, dann ist durch viel Gelegenheit, dass Sachen geschafft werden können, was nicht die Wahrheit folgen. Irgendein, was wir sagen, ein Kinderheim oder ein Waisenheim oder eine Schule oder was immer das ist, wenn die Menschen, die dort schaffen, wenn die Angestellten nicht in Port sind von der Gemeinde oder irgendwo fast gegründet sind, und was ihr enthält, was ihr verantwortlich hält und so wieder, dann kann du alle Hand nennen, sondern was du einen ungesunden Einfluss kann geben. Und das sei nicht, ich glaube, ich kann mir übernehmen zu sagen, das sei nicht echt, das ist die Bibel, was hier sagt. Die Gemeinde ist die Ständer in der Grundfout von der Wahrheit. Und wenn wir dort nicht respektieren, dann kann das sehr ungesund auf einmal dahergehen. So, nur die Schrift ist die Gemeinde da, was die Ständer in der Grundfout von der Wahrheit ist. Und wenn wir irgendwas tun wollen, wenn wir wollen irgendeinen Dienst dran, was recht Arbeit und der rechte Wirkung hat, dann, um das auf das Allerbeste schaffen kann, dann muss die Gemeinde mit sein. Eine gesunde Verbundschaft mit einer geistlich gesunden biblischen Gemeinde ist ein großer Segen. Dass alle, das ist ein Wort vielleicht, ich hoffe, ihr wisst, was ich meine, dass alle Parachurch Ministries, Parachurch Dienste, gesund arbeiten können, in einen starken Grund an die Wahrheit haben. Ich sehe nicht jeden Parachurch Ministries, oder dort, ich glaube, dass die Kirche macht, die Prediger machen alles tun und so wieder. Das ist nicht, was ich hier will sagen. Aber das gibt viele Parachurch Ministries, Ministerio de Esperanza, was das hier anstellt. Das ist ein Ministerium, was nicht eine Kirche ist. Das ist ein Ministerium, was besiedte Kirchen oder mit Kirchen taub schafft, aber nicht apart von Kirchen. Der ist in Verbundschaft mit Kirchen, und ich glaube, das hat gerade mit dem zu tun. Sie wollen gesunde Unterstützung und gesunde
Verantwortlichkeit und Accountability drehen, dass das gesund arbeiten kann, dass das gesund kann wiedergehen. So, irgend in Ministry, was dran will, das sei gesund und sei nötig, dass die eine rechte Verbindung mit einer biblischen Gemeinde haben. Und wenn der Grund nicht stark und fest ist, wenn der Grundfout nicht fein ist und die Standard nicht fein boven steht, dann kann das sehr schruts gehen. In Italien, in Pisa, da ist ein 57 Meter hoher Steinturm. Der ist 14.500 Tonnen schwer. Beim Bühen, als sie diesen Anfang zu bühen, dann haben sie nicht deep genug gegruft, bloß 3 Meter rauf gegruft und ein Fundament gelegt, aber in den Weg gesamt geirrt wird das nicht genug. Und das geht nicht sehr lang, dann fängt er an, ewig zu ducken und ewig zu ducken und ewig zu ducken. Und der Turm von Pisa steht von dir nach Schrutz. Sie haben da über dem mit Schafen und so, dass es nicht wieder überduckt und fällt. Erst nu mit so einem Museumsstück oder was immer. Aber dort steht da noch von dir, und das ist ein Beweis, dass wenn du nicht am Grund recht anfängst, dann kann es Schrutz gehen. Und so ist das, das ist ein Bild für uns, für Dienste und für verschiedene Arbeiten. Wenn wir nicht recht auf dem Grund anfangen, dann kann das Schrutz gehen mit dort. Ich weiß, viele Jahre Trade, auf einmal dann fangen wir an zu machen in Chihuahua, da bei der Avenida, wo dort geht, nur das Hospital Angeles. Da gibt es auf einmal ein großes Loch gegraben, Deiper und Deiper und Deiper, eins von uns waren weiten. Das war Deiper und Deiper, eine große Maschine, wie in der Band, wie wenig von zu sein, die graven immer wieder auf und wieder auf und wieder auf, und auf einmal fangen sie an zu bühen und abzubühen und abzubühen. Da steht da ein Strom Hilton Garden in der Boven mit allerhand Tiere, Restaurants und in ein feines Hotel steht da, und dort, so viel als ich von dir weit, steht fein Glück. Warum graven die so schrecklich lang? Warum mögen die sich so eine grasslich große Mäh und graven und graven und graven, nicht 2 Meter rauf, nicht 3 Meter, nicht 5, aber deep rauf und fangen von oben an zu bühen. Die wollen ja vielleicht auch kann wohl noch was Espacio nutzen für Parkinglotten so wieder, kann alles sein. Aber ich glaube, ein sehr großer Part von ihr ganzen gegroven geschafft wie Grund mehr. Und ich glaube, wenn wir so dort können mit so einem Hort in unsere Ministries schaffen, in so ich sage, vielleicht erst Timer für die in Witten-Syret, ich weiß das nicht. Für viele Menschen ist es, das ist schade. Aber ich glaube, probeer ik dat eigenlijk op te aan een gezonde biblische gemeente. Wenn ich weiß, dass Jeff haften Teil allerhand gegeben in unsere Geschichte, nicht so, wo wir von herkommen und so wieder, ist nicht einmal aller Schein gewesen, aber ein feiner Grund gelegt, dass wir einen Grundfaut den Ständer in die Grundfaut von der Wahrheit reich haben, dass wir gesund bühen können. Dann frage ich ihn vielleicht, was ist eine biblische Gemeinde dann, wenn wir wollen, wenn die soll involviert sein, wo soll das dann sein? Vielleicht fragen wir uns diese Frage, wo kann man weiten, wenn eine biblische Gemeinde ist? Die vier Redner, was hier boven wir, die seht ihr noch, nicht? Das sind gewisse Dinge, die ich heute nicht so, ich das will. Muss ich dann kurz die Schlussfolgerung merken, das ist dann bloß nicht eine biblische Gemeinde. Muss ich kurz alles auslassen, wenn irgendwas noch nicht reich hat und so wieder. Von der ersten Tag behaupten jedoch alle Menschen, die irgendwo mit einer Frömmigkeit anfangen, die wollen nur das, was die Bibel nur folgen. Nicht? Wo weit wir dann? Vielleicht sagst du, sei mir das mal, wo wir das dann weiten. Ich habe euch alle Antworten, aber ich weiß die Bibel haft. Und ich glaube, der Ausdruck, die kann einmal gebraucht werden, ob Glückgeld gewählt und so wieder. Aber was haben wir dort weiten, als wir in der biblischen Gemeinde in unserem Hintergrund haben, mit was wir schaffen, dass da was hinter ist, dass wir auf den Grundfeld von der Wahrheit stehen.
im ersten Kapitel von Offenbarung. Da ja mir ein paar Vers lesen. Erstens von Vers 12 bis 17. Und dann waren wir auch noch 19 bis 20. Offenbarung 1, Vers 12. En ik dreed me om, dat is de apostel Johannes. De stem te zijn wat met mij reden omgedreid, zag ik 7 goldene lampenholen. En aan de maat van de 7 lampenholen einen, de mensen zijn gelijk, aangetrokken met een kleidpad aan de voet, en de borst omgesnallt met een goldenen gord. Zijn kop en zijn haar waren wit, als witte wal, zoals sneeuw. En zijn ogen waren zoals een vuurvlam, en zijn voet kraakjes fijne messing, als van de im oven geleden. En zijn stem als de stem van vele waters. En hij had aan zijn rechterhand 7 stierens. En vanuit zijn muil ging een scherpe, tweesnijdig zwaard. En zijn aangezicht wie zo als de zon schijnt in ihre kracht. En als ik hem zag, val ik voor zijn voet als dood. En hij leed zijn rechterhand op mij en zei te mij, verg die niet. Ik zie de eerste en de laatste. En gaan we naar vers 19. Schrijven wat du gezeinen hast, en wat is en wat nu dit passeren wordt. Dat geheimnis van de 7 stierens, die du in mijn rechterhand zagst, en de 7 goldene lampenholen. De 7 stierens zijn de engel van de 7 gemeenten, en de 7 lampenholen die du zagst, zijn 7 gemeenten. So hier in diesem Aufschnitt haben wir ein Bericht von der Erfahrung, was Johannes hat, als hij een openbaring had van Jezus. En als hij deze openbaring had, dan wie val je hij voor Jezus zijn feit als wanneer hij dood weer. En in deze openbaring zag Johannes 7 lampenholen. En met deze 7 lampenholen wie de mensen zien. Nu, den 20. vers, wat we hier groot lezen, de 7 stieren zijn de engel van de 7 gemeenten. En de 7 lampenholen die du zagst, zijn 7 gemeenten. En zo, dat we lezen door en de andere vers daarboven, en vers 12, wieder door vers 13 vielleicht al. En aan de maat van de 7 lampenholen einen, die mensen zijn gelijk, aangetrokken met een kleidpad aan de voet en de borst omgesnallt met een goldenen gord. So hier, met mangt de 7 lampenholen. Door via Jezus. Dat is wat we daaruit lezen. En so wat is een biblische gemeente? Gemeenten en biblische zin, dat zijn zonen waar Jezus in de midden omgaat. Ständig een grondfout van de waarheid. Zo'n gemeente wat de stad staat, dat is zo'n gemeente waar Jezus in de midden is. Waar dat om Jezus gaat. Waar hij in de midden omgaat, waar hij de is, wat de aanleiding heeft, waar de dingen zich nog aanrichten en zo wieder, waar dat door omgaat, waar de meester, waar de Heer dat wil. Ik geloof, gemeenten, jij dat alle nog eenmaal zo, dat op eenmaal wat opstaat in de gemeente, een tussengemeente, wat de opmerkzaamheid op zich krijgen wil. Aber eine gesunde biblische Gemeinde, die wird immer wahrer, ihre Aufmerksamkeit für sich und trägt nur Jesus zu drehen und nicht nur das Ding, was du abkommt. Heu, Jesus ist der Kopf von der Gemeinde und du wird nur gestrebt, dass das Kopf auf seine rechtmäßige steht bleibt. Nu, denominationale Lehren, Denominationen, die neigen immer gewisse Dinge, wo sie stark überfallen, besonders zu betonen. Und dann gibt das leicht Überbetonung. Und wenn wir würden bloß mal ein bisschen Brüder nehmen, als Mennoniten, als es Pfingstler sind, als es Baptisten sind, oder Methodisten, oder
was für eine andere Denomination du abnehmen wirst. Wahrscheinlich, wenn ich diese Dinge abnehme und du ein bisschen Kenntnis hast über Dinge, dann sind die Fuß ein bisschen Dinge beigefallen. Und Mennonit hat das so. Aber das ist denen wichtig. In einem Pfingstler oder ein Pentekostal oder ein Charismatic, den ist dort wichtig. In einem Baptist, den ist dort wichtig. In einem Methodist, den ist ganz wichtig. Das sind Dinge, wenn wir Kenntnis haben über Denominationen, dann fällt uns Fuß dort bei. Stimmt das? So, wir haben alle, ich habe das hier genannt, Signature Things, was bei uns bei hier. Gleich Mennoniten, einfach bei Mennoniten, eine Ferken rüttekend, gleich was schlechtet, aber die haben vielleicht eine starke Betonung auf Wehrlosigkeit oder auf so eine Dinge aus dort spielen, oder die Anabaptisten, wenn wir den durch ja noch angehen, dann kicken wir noch dort wieder Täufertum, dass sie sich von der Reformation und so wieder, wo die Nomen auf ihren Schäumen und so wieder. Wenn wir nun von Pfingstler reden, von Pentecostals, dann denkt ihr vielleicht an, ich weiß nicht, was die alle belebt haben, aber ich weiß von klein an, ich sie abgewaschen und habe dort mal gemerkt, meine Eltern, mein Papa, die nahmen uns wirklich irgendwo mit an, wir lehrten alle und kennen von jung an. Und dann habe ich das gesehen, was in viele mexikanische Pentecostal-Kirchen verging, wo dort herging mit dort je Flota in verlängst Gang Kopseren und all so eine Dinge aus dort und habe ich von klein an gesehen. Und wenn wir vielleicht von Baptist reden, dann haben wir vielleicht andere Dinge, was uns kann befallen. Nu will ich mit diesen Ausdrücken, wenn ich hier diese Dinge habe von den verschiedenen Denominationen, will ich nicht sagen, please versteht mir recht, dass das dann nicht rechte biblische Gemeinden sind, wenn die ein bisschen ihre Signature-Dinge haben. Wenn das S+, das kommt so viel S+ ist dort. Aber das kommt sehr darauf an, dass wir uns dann irgendwie fragt uns dann vielleicht, nicht? Wenn du wo eine frische Kirche anfängt, dann fragt ich einmal wer, wo sei je anders als andere Kirche? Was habe je anders bei uns? Was ist dein Glauben anders als deine neue Kirche, was der nächste Arch ist? Die Frau kämpft ab. Ich weiß, schatz, dat mal veel jaren terug als een ältere prediger in de kerk, wo wir dann wären, dit mal ziemlich betont. Da wir in der gewisse Kirche, wo wir dann wären, eine starke Betonung gewast auf geistliche Gaben. 1. Korinther 12. Besonders wird so ja damit geschafft, mit der Gabe von Krankenheilen. Da wir eine starke Betonung. Und dann kommt das ihre Mal, wenn die irgendwo diese Sache rüberkommen, dass wir, glaube ich, ein Zeichen von Anriebheit machen unsere Menschen und so wieder. Aber wenn das dann irgendwie uns früher um was läuft, dann wird bald vielleicht wer sein, die laufen an Heilung. Das Prediger, die bracht uns da, na, falsch, das ist eine falsche Antwort. Sonst soll je nicht sein. Und dann, wenn wir auch glauben, dass wir eine Heilung beten. Aber das ist nicht die Antwort. Was glaubt ihr und was glaubt ihr? Wenn du sagst, ich glaube an Heilung, dann hast du die Heilung zu deinem Medium. Wenn du sagst, ich glaube an geistliche Gaben, dann hast du geistliche Gaben zu deinem Medium. Die Grund, einen anderen Grund kann keiner leihen, wie den, was all gelegt ist, sagt uns 1. Korinther nicht so, das ist der zweite. Und in Korinther, Paulus das sagt, einen anderen Grund kann nicht gelegt werden, als der, was all gelegt ist, und das ist Jesus Christus. So, er lehrt uns dort, er macht das sehr wichtig bei uns, wenn die wer fragt, oder wenn uns wer fragt, und was glaubt ihr? Na, wir glauben an Jesus Christus. Dort soll unsere Antwort sein. Wir dürfen nicht sagen, ich glaube an dit. Oder ich glaube an Jant. Oder ich glaube an das andere. Oder ich glaube an dit.
aber unser Zentral, wer wir da mangt, die 7 Lampen holen, dort wir nicht, ich glaube an die Glaubenstaufe, oder ich glaube an Heilung, dort wir nicht Heilung, was dann mehr wir, oder Glaubenstaufe, oder das, oder Jant, dort wie Jesus, was dann mehr wir. Und sure, Jesus lehrt uns viele Dinge, und wir wollen die Dinge auch biblisch stellen, aber weil wir dort klar holen, die Grundfout und die Ständer von der Wahrheit, die Gemeinde ist die Grundfout und Ständer von der Wahrheit, und über eine wahre Gemeinde, die sich dann gründen auf Jesus. 1. Korinther 3,11, Dankeschön. So, die Antwort von uns, wer fragt, was leben wir? Die darf nicht lügen, Heilung, geistliche Gaben oder irgendeine andere Sache, wo wir uns mit identifizieren. Dort wir anders sind als andere Gemeinden. Nu, wenn wir uns können unterholen, wenn ich mich mit Knalls Kondol zaten, und wir können wirklich ein bisschen von vertalen, von welche Dinge wir uns schaffen, oder mit welche Dinge wir nu jetzt vielleicht uns mit unseren Fokus haben, mit welche wir wollen sein, wiederzukommen. Aber im Allgemeinen gesagt, wir glauben nicht an die Dinge, wir glauben an Jesus. Das wollen wir immer klar holen. Die biblische Gemeinde, die hält Jesus in der Mitte und kijkt nur an. En hij is die wat te zijn heeft, wat ze doen in je leven. So, wanneer dat om Jezus gaat, van de biblische gemeente, die grondfout, die grond en de fout van de waarheid is, die ständer en de grondfout van de waarheid, wanneer dat dan nu zal om Jezus gaan, wat heeft het voor tekens dat een gemeente dat door am gaat, dat het om Jezus gaat. Zoals ik hier zal zeggen, wir zijn billig. Wir können leicht sagen, oh ja, wir richten uns naar Jesus. Aber was sind da für Tekens? Was würde für Tekens sein? En ik hoor dat wir wirklich, dat ons dat om Jezus gaat. Ik heb, zoals ik zei, lang niet exclusief alles hier, dat ik dat alle door heb. Het zijn dus sommige dingen wat mij klaar worden, wat ik hier wil over deel brengen. Maar ik geloof een gemeente, waar Jezus het centrum is, waar dat om Jezus gaat, waar Jezus ruim heeft. Die wordt zich om dat beschaffen, wat Jezus zich met beschaffen wordt. Die wordt dat om hart gaan. Ik heb dat nu gezegd in beten, ik vond dat niet zo hastig, maar ik heb ingeschreven wat ik zei had gleich. Een beetje lezen en zo van denen, dat is A.W. Tozer, Eden Tozer. En ik las mal wat, en ik heb dat nu gezegd, wanneer eentje dat op eenmaal vindt, dan weten wil je mij dat kan toestieren, wil ik wat schaatsen. Maar aanwaard mal gevraagd, dat hij vielleicht staal hij bloos de vrouw en zijn schrijvend. Wo kan we identificeren, oder wo dat Jezus in de gemeente zich identificeren in deze wereld? Wo kan we nu antwoorden, want die zijn, want we irgendwo vielleicht in de stad maken dat mensen zijn? Het is een fijne challenge voor die en voor mij. Wo doen du en ik meten, wanneer we in Cuauhtémoc zijn, of in Chihuahua, of in Guadalajara, of in Mexico City, en we zijn door hem, wo meet we dat we op eenmaal zo denken, oh, deze persoon, dat moet een Christ zijn. Wat doen we? Waarom niet? Weet zo als, we zeggen, Gott hat mal zu Samuel, der Mensch kijkt wat voor die uren is. Nicht? Die heeft zich vielleicht, dat zit er nur ehebar angetrokken met die vrouw. Dat worden vielleicht Christen zijn. Oder die Mann, der hat ein Scheckel, ja, Hairstyle, kann ein Christ sein. Oder wir kicken gleich noch so eine Dinge. Vielleicht das du nicht, ich sehe vielleicht die eins, ja. Aber wir meten uns mal Dinge so steht. A.W. Tozer hat gesagt, wenn du was weiten wo ein Christ sitzt, oder mit was du rutsteigst in der Society, wenn du bloß eine allgemeine Menschheit ankickst, dann wirst du kein Unterschied sein. Die jetzt ist ein gewöhnlicher Mensch, die trägt sich als ein gewöhnlicher Mensch an, die
Die heeft die soort kledij wat gewöhnliche Menschen haben, die heeft die soort Haartracht wat gewöhnliche Menschen haben. Und das ist so mit dem Anchecken bloß von buiten, das ist ein gewöhnlicher Mensch. Die Identifikation, wo die kost anworden als wie ein Christ ist, dort wirst du ein klein bisschen dichter bechecken, was den Sinn hat. Was hat die für eine Einstellung zu anderen Menschen und wo ist die? Und so Jesus glaube ich, leidt nun gewöhnlicher Hebräer, gewöhnlicher jüdischer Mann zu jener Zeit. Ich glaube nicht, dass er eine besondere Kledij einmal anhat oder muss rüttegnen, wie er wir. Am Teken das was rüt aus seine Haar und sein Kleid. Am Teken ganz das was rüt. Was teken am rüt? Was mögt Jesus anders wie jene samaritische Frau als ein anderer Mann? Hier wie ein Mann, der hat ein Hort für eine rütgestade Frau, was da sich allein feilt. Hier wie ein Mann, der nahm sich Zeit für einen Frühmensch, was in die Stadt gekommen wie, was sich dort gewählt hat. Ich war da, wenn es heute wieder nur den Barm kommen, Wasser holen, wahrscheinlich durch wen, dass sie nicht dürfen durch sein, wenn andere früher da wären, was ein besseres Leben hatten als sei. Hier wie ein Mann, der nahm sich Zeit für rütgestade Menschen, für eine samaritische Früh. Wenn du und ich so tun, als Jesus tun, wenn wir wollen in Ministry haben, wenn die Gemeinde dort hintersteht in unserem Dienst und so wieder, dann werden wir mit so einem Hort aus das schaffen, dass wir samaritische Frühe sein. Auf so einem Weg, was ich damit meine, ist, mit Compassion, mit Mitleiden, mit Mitgefühl und mit einem Hort von Versagen zu helfen, in Versagen Lösung zu bringen, dort zu sein. Dort ist dort so wie unsere Ministries, was wir in der Kirche tun und so wieder, dass wir die alle mit dem Ziel auch dorthin haben. Dass wir wollen das schaffen, dass die verstehen, dass die sollen geholfen werden. Wer wird die, was die Tieren Leberkranken macht, in die versucht zu helfen? Jesus hat ein Hort für die Rütgestade. Wer wird die, was du vielleicht zum Weg ging, und große Herden Menschen mit sich schlappt, kommen heran, je Timmel durch, und er wieder auf dem Weg, und ging du vielleicht zu Gas, und auf einmal kriegt er eine Hech, und wem sagt er, du auf den Ast hocken, du auf den Müllbeerbaum? Dort wir waren ans Jesus. So eine Gemeinde, was sich nach Jesus recht, die wird so eine Person sein, die wird so eine Person für sich zu erlangen. In der Gemeinde, die sich nach Jesus recht, die wird sich so einen Matthäus, was du aus den Zellen wie, ein richtig verachter Mensch von den Juden, was du verhasst wie wen, dort wen er sich zu so Brücken leiten, so wieder. Er wird auch so eine für sich zu halten. Jesus, wenn wir wollen eine biblische Gemeinde sein, wo die unsere Ministries, die Funktion und der Zweig von der Kirche ist, hier zu sein, um so zu schaffen, dass heute nicht. Jesus checkt nicht, wo der Mensch herkommt. Jesus checkt, was kommt von dem Wort. Ich hatte einen alten Predigerfreund, Joran Pregen, der auf Englisch, der sagt diesen Ausdruck, it's not so much where you've been, it's where you're going from here. Es ist nicht, wo du gewasst bist, aber wo jetzt von hier an. Was ist dein Ziel? Wo du gewasst bist, ist nicht so wichtig, aber wo jetzt an von hier. Und das ist, was Jesus wichtig ist. Wo Saulus gewasst wir, der Verfall von der Christentum, dort wie Jesus nicht sehr lang wichtig, dass er muss lang mit Kabeln und so wieder. Aber was Jesus wichtig wird, das soll mir in Paulus werden, ein auserwähltes Werkzeug, was er für mich noch Arbeit tun auf dieser Welt. Der junge Saulus, was dabei wie aus Stephanus gesteinigt wird, dort wie ein harter Jener für die christliche Gemeinde für eine gewisse Zeit. Aber Jesus verschmäht ihn nicht. Er raubt ihm zu der Umkehr. So nicht bloß, dass Saulus sich bekehrt, aber dass er von ihm ein auserwählter wird, um das Evangelium auszubreiten. Und so, das sind nun ein bisschen Dinge, die ich hier durchging. Was ist eine biblische Gemeinde? Wenn das so wichtig ist, dass eine biblische Gemeinde dort hintersteht für die Dienste, was
was sollen gedaan worden, dann wollen wir ein bisschen kijken naar die tekens van de biblische gemeente. En ik geloof bijzonder dat we Jezus immer laten in de Merd zijn. Voor mij is dat een zeer wichtiger Punkt, dat Jezus de Middelpunkt blijft. So, het gaat immer darum, wat de Herr zegt. Ik zei al te Jacob Giesbrecht, directeur, ik heb een stunde zeer lang voor, en ik heb mijn drill voor nu laden gezet. Nu waren we vertaald vrouwen merkt de morgen, we hebben nog een beetje tijd. Wanneer ik nog langer zei, dan dat ik met de drill voor morgen wil, dan is het morgen tussen laden. Ja, en zegt, het zou ja leicht aan, dat wie wel, wanneer irgendwo een noemen hebt genannt worden van irgendwem, dan hoor wie met spitse oren, als mijn noemen nog wat man komt, nee? Dat is mij niet weet. Ja. Ja. Kijk, de brochure sterk, nou woon beeld zie ik daar. En den brochure, dat buik, wat er weer. Wem wil ik weten, als je hier bent, dat is dat buik. Want er een beeld is, naar wem kijkt wie? Want we kunnen leren, graag kijken als mijn kleine doe ik met schoof. Hier bij de vrouw, wat wie die vrouw just zeggen? Wat is dat Rick Gottes? Wir können uns eine feine helpen, eine feine Antwort krijgen voor die vrouw. Wat is Rick Gottes? Es el reino de Dios. Okay. Want wie dat kennen, meer en meer leren, niet zo? Waar maar ik met schoof, die wertig, Iglesia Nueva Vision in meinem Fall, Steinreich, Burwalde, wo immer dann erst. Und wir das können anchecken, mal alle aus unsere Funktion in Zweig en de missionsarbeit ist, door hinger te staan met dat beste wat we kennen, dat dat weltwijde werk van de verspreiding van het evangelium zich volrechten kan, niet zo? En daar zit mir dat immer waar zo zeer wichtig en zo zeer recht, wanneer we ons gaan aanchecken als Gemeindes, wanneer we ook op verschiedene steden, we drehen onze noemen, we identifizieren onze stad, aber dat geht keinmal an, ons Kampf ist immer taub. Ons Kampf ist immer taub gegen unseren gemeinsamen Feind, nicht gegen uns um sich. En dat wordt een Beispiel, wat je vielleicht al meid zijn. Ik weet niet hoeveel, maar voor mij is dat immer een zeer fijne Beispiel, wanneer ik aan een army denk, aan een land. Die Funktion en de Zweig van de Kerk, en dat is, we staan taub gegen unseren gemeinsamen Feind.
in dat land Mexiko, ihre Armee kann ich nicht so gut, aber ich weiß, du hast Infanteria, du hast eine Fuerza, du hast eine Vota, die wird am Vota schaffen, la Fuerza Naval, la Fuerza Aérea und alle verschiedene Dinge sind du, und in steht sind ja die auch, alle verschiedene Branches, dus die schaffen, haben alle ihre specific function, aber sie schaffen keinmal gegen sich an sich. Und wenn wir das mal können lernen, als christliche Gemeinde, ist nicht, ich weiß nicht, fleißig, wird streng, aber da steht ja einmal jetzt mal so, wenn wir das nicht lernen können, dass wir uns an sich respektieren und schätzen, dann ist auf einmal noch mehr kleine Frau, so wie dann überhaupt ein Port von der wirklichen christlichen Gemeinde. Wenn meine Gemeinde nicht kann andere Gemeinden respektieren und schätzen, sie sind wieder ein Port von der wirklichen, was den Grundfeld und die Ständer von der Wahrheit ist, wenn eigentlich kann andere schätzen, was du ben sind. So, wenn wir dann, wenn du ein common enemy irgendwo hast am Land, du hast ein Feind, was uns für uns alle durchsteht, dann sehen wir nicht und kicken, oh, die, was immer, sind, wo wat Jana sich dann nicht vor, wie Stunden dahin, wie tun taub für uns sich fährten, nicht je in uns.